Haben wir sonst. Ja, ihr draußen. Ich wechsle gleich. Blau! Rechts einer. Links. Oh. Fuck you. Er macht sie, sehr gut. Blau! Das ist die falsche. Nee, das ist die richtige. Nee. Das ist die falsche Flagge. Kommt da hin? Ich gehe. Achtung, Mauer links. Ja, ich komme da nicht hinter. So, nächste. Ich gehe rechts. Siehst du ihn? Ja. Gut. Einfach drauf. Ach, hast du ihn schon. Sehr gut. Doch, jetzt raus. Oh. Das ist ein Muskelkater, ey. Siehst du was? Weil gegen das Fenster ist. Ja.
Sorry, Philipp. Weit, jetzt weit. Hab ich. Links weit und Fenster. Links weit. Freeze! Freeze! Hey, soll ich dir was verraten? Der Philipp ist am Hochstand. Yes. Halt kommt vor. Wer ist wo? Halt kommt vor. Wald? Ja. 2 Leute links. Den müsste ich erwischt haben. Sitzt denn noch hinter dem Schild? Ja. Ja?